Was soll man sagen? Hallo? Was, jetzt ist es aber Könnt ihr schnell, es ist Filmt's? Es filmt! Jo! Oh! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem ganz kurzen, schnellen, fitten Infovideo. Und zwar haben wir nur wollen sagen, der Sebu hat jetzt einen kleinen eigenen Kanal. Oh, genau, Sebu Fitz, so wie man ihn kennt. Geht mal, ist auch irgendwo verlinkt und so. Aber nicht, dass ihr jetzt denkt, Fitz, es gibt es nicht mehr, es gibt es schon, aber es ist einfach so ein bisschen, Sebu hat viel zu viel Energie, um Videos zu machen, und haben wir gedacht. Motivation! Ja, die Habe ich Energie ist schon Motivation. viel zu viel. Ja, das Haben wir gedacht, wir so ein bisschen teilen, das Fitzer so ein bisschen ich und Sebu, das ist so Fitzers immer noch und wir haben schon Pläne für ein cooles Video. Also seid gespannt, im Sommer kommt etwas Cooles. Auf Sebu Fitz kommt dann einfach so ein bisschen das, was er möchte machen, und das ist dann mega random. Und was kommt jetzt so dort so? Ja, eben, der kommt, wenn ihr das Video anschaut, wisst ihr noch schon was, aber ich werde ein bisschen ausprobieren, was halt so auf YouTube geht. Synchros, Gaming-Videos, Vlogs, Zeichenvideos, dann komme ich wieder mal ein bisschen zum Zeichnen. Und ja, das ist eigentlich wirklich auf das, was ich ein bisschen Bock habe und Lust habe. Ja. Ja genau, geht unbedingt schon das erste Video rausschauen, es wird gar nicht geschaut, wir haben uns tot gelacht. Hat er das wirklich im Internet Das hat er wirklich gesagt. Okay, ist gut. Ja. Und ja, seid gespannt auf den Sommer, dort gibt es Fitzers etwas und währenddem könnt ihr etwas Sebu Fitz, bei Relax und bei all den anderen Und Kanälen. dann würde ich sagen, welcome to den Kanal, wenn euch das Video gefallen hat, subscribe, hier ist der Kanal, hier ist der Kanal und Viertel Gecko. Oh, fuck, ist das anstrengend! Ja, die Kamera die ganze Zeit oben! Jetzt wirklich Hodler? Ja. Ja, wie seht ihr das jetzt, dass ihr jetzt euren eigenen Kanal macht? Und Ja, was, ey? Das ist ein Obdachlos, der da rumläuft, ja. Nein, gib mir kein Geld! Was passiert?